Okay, Teil 2 Schlüssel apportieren. Also hier ist der Schlüssel. Wenn die Emma den nicht findet, haben wir ein Problem. Ja? So, die sitzt jetzt hinter dem Heuballen. Ihr seht es ja. Achtung, Sitz. Ja. Spring. Dauert einen kleinen Moment. Spring. Jawollo, super. Komm hier hin. Sitz. Sehr gut. Hat man das gesehen? Geil. Ah, super gemacht. Einmal frei, oder?